Stellt euch vor, in einer Stadt würden plötzlich alle Kinder mit einem platten roten Daumen geboren werden. Klingt absurd? Genau das soll sich einer alten Legende nach im Mittelalter in einer Stadt im Rheinland zugetragen haben. Die Stadt, um die es geht, heißt Ratingen. Sie liegt bei Düsseldorf und feiert 2026 ihr 750-jähriges Bestehen. Deshalb heute auf diesem Kanal ausnahmsweise keine Geschichte aus Fernost, sondern eine aus dem Rheinland. Und sie beginnt vor mehr als 1300 Jahren an der windgepeitschten Westküste Irlands. Dort wurde im 7. Jahrhundert ein junger aus England stammender Mönch namens Suidbertus zum Missionar ausgebildet. Im Jahr 690 bricht Suidbertus schließlich auf. Sein Ziel, das europäische Festland. Und schon bald erreichte er das Rheinland. Hier begann Suidbertus damit, den christlichen Glauben zu verbreiten. Er predigte, sprach mit Bauern, Rittern und Adeligen und versuchte, neue Anhänger für die Kirche zu gewinnen. Seine Arbeit blieb nicht unbemerkt. Einige Jahre später empfing er in seiner Heimat England die Bischofsweihe. Dann ging es wieder zurück ins Rheinland. Mit Unterstützung des fränkischen Machthabers Pippin des Mittleren gründete Suidbertus schließlich ein Kloster auf einer Insel mitten im Rhein. Diese Insel gehört heute zu Düsseldorf und trägt den Namen Kaiserswerth. Von dort aus zog Suidbertus immer wieder los, um seine Missionsarbeit fortzusetzen. So gelangte er auch bald an einen Ort namens Ratuga, dem Vorläufer der heutigen Stadt Ratingen. Doch damals sah der Ort noch ganz anders aus. Es war keine richtige Stadt, sondern nur eine kleine Siedlung. Einen Wall soll es gegeben haben und ein Tor, das den Zugang kontrollierte. Eines Tages stand Suidbertus genau vor diesem Tor. Er klopfte an und bat um Einlass. Die Wachen öffneten und musterten den fremden Geistlichen misstrauisch. Suidbertus erklärte ihnen, dass er gekommen sei, um den Menschen vom christlichen Glauben zu erzählen. Doch die Wachen reagierten nur mit Spott. Sie hätten bereits genug Götter, sagten sie. Weitere bräuchten sie ganz bestimmt nicht. Doch Suidbertus ließ nicht locker. Er bestand darauf, mit den Menschen sprechen zu dürfen. Die Wachen verloren langsam die Geduld. Schließlich beschlossen sie, das Tor einfach wieder zu schließen, direkt vor seiner Nase. Doch Suidbertus versuchte noch, das Tor aufzuhalten. Er stemmte sich dagegen. Und genau in diesem Moment passierte es. Die schweren Torflügel schlagen zu. Und Suidbertus' Daumen steckt dazwischen. Suidbertus schrie vor Schmerz auf. Als er seine Hand zurückzog, war der Daumen rot und plattgedrückt. Der fromme Missionar blickte auf seine Hand. Sein Schmerz verwandelte sich in Zorn. Und in diesem Moment soll er einen Fluch ausgesprochen haben. Von nun an sollten alle Kinder dieser Siedlung mit einem platten Daumen zur Welt kommen. Danach wandte sich Suidbertus ab und kehrte zurück in sein Kloster auf der Rheininsel. Und tatsächlich, vom nächsten Tag an, so erzählt es die Legende, wurde jedes neugeborene Kind in der Siedlung mit einem platten roten Daumen geboren. Und niemand konnte sich erklären, warum. Doch das Gerücht verbreitete sich schnell. Und bald hatte der Ort einen Spitznamen. Man nannte seine Bewohner die Doomeklemmer, die Menschen mit den eingeklemmten Daumen. Suidbertus selbst setzte währenddessen seine Missionsarbeit erfolgreich fort. Viele Jahre lebte er in seinem Kloster in Kaiserswerth, bis er dort schließlich im Jahr 713 als alter Mann starb. Die kleine Siedlung Ratuga entwickelte sich unterdessen immer weiter, bis eine richtige Stadt entstand: Ratingen. Und noch im selben Jahrhundert stand sogar eine christliche Kirche im Zentrum des Ortes. Und ihre Gemeinde wuchs stetig. Im Jahr 1276, vor nun 750 Jahren, erhielt Ratingen offiziell die Stadtrechte. Mächtige Mauern und Türme wurden errichtet, Teile davon sind noch heute erhalten. Im Mittelalter war Ratingen eine wohlhabende Stadt und Sitz der Gerichtsbarkeit des Bergischen Landes. Und der Fluch scheint irgendwann im späten Mittelalter einfach verschwunden zu sein. Seit Jahrhunderten ist jedenfalls kein Fall mehr bekannt, bei dem Kinder der Stadt mit platten Daumen geboren wurden. Vielleicht ist der Zorn des alten Missionars irgendwann verraucht. Heute wird Suidbertus in Ratingen nicht mehr gefürchtet, sondern verehrt. In der Stadt tragen heute viele Einrichtungen seinen Namen, darunter eine Kirche und eine Schule.
Die katholische Kirche verehrt Südbertus zudem als Heiligen. Seine Gebeine werden bis heute in Kaiserswerth aufbewahrt. Und auch in Ratingen selbst erinnert noch etwas an diese alte Legende. Der Dume-Klemmerbrunnen vor der Kirche St. Peter und Paul. Ein Denkmal für eine Geschichte, die seit dem Mittelalter in der Stadt erzählt wird. Die Geschichte vom eingeklemmten Daumen.